Gretchen am Spinnrade Johann Wolfgang von Goethe Meine Ruh ist hin, mein Herz ist schwer, ich finde sie nimmer und nimmermehr. Wo ich ihn nicht hab, ist mir das Grab, die ganze Welt ist mir vergällt. Frau, Sie sind in der Ausnahme. Schau, Sie sind in der Ausnahme. Das ist zusätzlich eine Ausnahme. Die Ausnahme zu hören ist, wenn sie meine Hände gelungen, sie sind in der Ausnahme zu hören. Vielleicht ist sie nicht genug.